Und so sehr sie es versuchten, die mächtigen Helme schafften es nicht, das Dorf zu retten. Sie mussten es evakuieren. Doch die Dorfponys wollten ihre Häuser nicht verlassen. Sie hatten ihr ganzes Leben dort verbracht und wussten nicht, wohin. Da beschloss Rockhoof, etwas ganz Verrücktes zu tun. Er dachte, wenn er den Fluss der Lava umleiten würde, könne er sein Dorf retten. Und er begann, einen Graben auszuheben. Warte mal. Rockhoof ganz allein? Es ist unmöglich, dass ein Pony ganz allein so schnell einen Graben aushebt und so viel Lava aufhält. Ich meine, nicht mal ich könnte das. Gut, dass Rockhoof nicht mal über das Wort unmöglich nachgedacht hat. Er grub weiter, obwohl die Chancen schlecht standen. Doch er war entschlossen, es zu schaffen. Dann geschah etwas Magisches. Rockhoof wurde unversehens stärker. Aber die Lava kam immer näher. Entschlossenheit und seiner Willenskraft hatte sich Rockhoof seinen Platz bei den mächtigen Helmen mehr als verdient. Eine gute Geschichte, Applejack. Auch wenn sie nicht von mir handelt. Egal, wie oft ich diese Geschichte höre, ich liebe sie einfach. Sehen wir doch mal nach, wie es um unser Lager steht. Mädels? Es gibt kein Lager, an das wir zurückgehen können. All unsere harte Arbeit ist ruiniert. Na, Sweetie Belle, mach dir mal keine Sorgen. Wieso nicht? Unser Camp war so hübsch und diese Höhle so... gar nicht. Oh, nein. Das stimmt nicht. Schönheit steckt in allen Dingen. Selbst diese öden Steine sind nicht so öde. Wenn man genau hinguckt, kann man goldene Flecken entdecken. Und sieh dir nur mal an, wie der Feuerschein auf der Wand tanzt. Schatten und Licht. Oh, das ist wunderschön. Sweetie Belle, habe ich dir eigentlich je meine Lieblingsgeschichte erzählt? Nein, hast du überhaupt eine? Ihr Name war Hazemane. Hazemane? Ist das nicht die alte, faltige Zauberin mit der Blume? Ja, aber habt ihr gewusst, dass sie vor langer Zeit das schönste Einhorn im ganzen Land gewesen ist? Nein. Und was ist mit ihr passiert? Nun, die junge Hazemane war eine vielversprechende junge Zauberin. Doch sie war nicht nur talentiert, sondern auch wunderschön und freundlich. Alle Ponys liebten sie und vermissten sie, als sie auf die Elite-Zauberschule geschickt wurde. Während sie fort war, erfuhr sie voller Freude, dass ihre beste Freundin Sable Spirit zur Kaiserin ernannt wurde. Sie konnte es kaum erwarten, nach ihrem Abschluss nach Hause zurückzukehren. Doch als sie dort ankam, war sie schockiert von dem, was sie sah. Was ist hier geschehen? Die Kaiserin ist geschehen. Alle Ponys müssen Tag und Nacht an ihrem Palast arbeiten. Deshalb können wir uns nicht mehr um andere Dinge kümmern. Ich kenne sie doch. Das kann nicht sein. So etwas würde sie nie tun. Doch es war nicht zu leugnen, was sie dort sah. Sable Spirit nahm den anderen Ponys alles weg, was schön war. Aber Hazemane war überzeugt, dass es eine Erklärung geben musste. Das würde ich auch denken, wenn einer behaupten würde, eine von euch beiden sei böse geworden. Ja, ich würde das nie glauben. Keine Ahnung, ich weiß ja, wie ihr drauf seid, wenn ihr nicht gefrühstückt habt. Kleiner Scherz, ich ginge der Sache auf die Spur. Genau das tat Hazemane. Sie wollte ihre Freundin zur Rede stellen. Sable, bist du es? So
Sag nicht, du erkennst deine alte Freundin nicht wieder. Nein, tue ich nicht. Meine Freundin würde niemanden für einen lächerlichen Palast bis zum Umfallen schuften lassen. Lächerlich? Mein Palast ist ein Leuchtfeuer an Schönheit. Jedes Pony, das daran vorbeiläuft, erstarrt vor Ehrfurcht.